Viele von uns kaufen diese Plastikschalen mit, wenn sie im Supermarkt abgepacktes, gehacktes Bratwürste oder Grillgut kaufen. Nicht wegwerfen, sind noch nützlich für Pflanzen im Freien. Damit die noch ein bisschen hübscher aussehen, habe ich dann den oberen Rand mit einem Cuttermesser abgeschnitten. Dazu habe ich sechs alte CDs genommen, die sicherlich viele noch zu Hause rumliegen haben. Auf der Rand der Plastikschale wird jetzt richtig dick Kleber aufgetragen. Zunächst wird nur eine CD angeklebt und dann wird auf diese CD am Rand noch ein bisschen Kleber gegeben und dann ebenfalls die zweite ankleben. Wenn so nach circa 10 Minuten das Ganze getrocknet ist, befestigen wir die nächste CD an der schmalen Seite. Ich nehme dazu übrigens diesen Alleskleber, wenn man den ein bisschen antrocknen lässt und dann die CD fest drauf drückt, klebt das bombenfest. Müsst ihr einfach mal testen. Dann kommt die nächste Längsseite dran, hier auch wieder dick mit Kleber bestreichen und auch ein Stück von der CD. Dann wieder so auflegen, vorsichtig andrücken und dann wieder trocknen lassen. Ganze natürlich dann auch auf der anderen schmalen Seite. Und damit das Ganze nicht umkippt, habe ich während der Trockenzeit eine Flasche reingestellt. Nach circa 2 Stunden war das Ganze trocken und die Schale hinter den CDs versteckt. Wie ihr seht, passt hier richtig schön viel Wasser rein und man braucht in der heißen Sommerzeit nicht ständig gießen. Neben den anderen Blumenkästen ist das natürlich auch ein schöner Eyecatcher.